Blutgruppe 0. Die uralte Blutlinie, die älter ist als die Zivilisation. Der Mond steht hoch am nächtlichen Himmel, ein silberner Begleiter, der durch dein Fenster scheint und sanft dein Zimmer erhellt. Sein bleiches Licht malt zarte Schatten an deine Wände, verwandelt die vertrauten Konturen deines Zimmers in eine traumhafte Landschaft aus Licht und Dunkelheit. Draußen ruht die Welt in tiefer Stille. Die Straßen sind leer, die Häuser dunkel, und nur vereinzelt flackert noch das warme Licht einer Nachttischlampe in einem fernen Fenster. Ein leiser Wind streift durch die Bäume, lässt die Blätter sanft rascheln. Ein beruhigendes Flüstern der Natur, das dich in den Schlaf wiegen möchte. Es ist diese besondere Stunde der Nacht, in der die Hektik des Tages verblasst und Platz macht für Ruhe und Besinnung. Die Sorgen, die dich tagsüber begleitet haben, scheinen fern und unwichtig. Die To-Do-Listen, die E-Mails, die Termine, all das versinkt in der Stille dieser nächtlichen Stunde. In dieser friedvollen Atmosphäre, während dein Körper sich in die weichen Kissen schmiegt und dein Atem langsamer und tiefer wird, lade ich dich ein, mit mir auf eine faszinierende Reise durch die Zeit zu gehen. Eine Reise, die tief in dein Innerstes führt, zu etwas, das so alltäglich erscheint und doch so außergewöhnlich ist, zu deinem Blut. Dein Blut fließt leise und stetig durch deine Adern, ein unsichtbarer Fluss des Lebens, der seit dem Moment deiner Geburt niemals zur Ruhe gekommen ist. Mit jedem Herzschlag, etwa 60 bis 80 Mal pro Minute, Tag für Tag, Jahr für Jahr, pulsiert es durch deinen Körper. Es versorgt jede Zelle mit Sauerstoff, trägt Nährstoffe zu den entlegensten Winkeln deines Seins, transportiert Botenstoffe, die deine Stimmung beeinflussen, deine Gedanken formen, deine Träume nähren. Etwa 5 bis 6 Liter dieser kostbaren Flüssigkeit zirkulieren in deinem Körper, eine kleine Menge, die doch über Leben und Tod entscheidet. Doch dieses Blut ist mehr als nur eine biologische Flüssigkeit. Es ist ein Zeuge der Geschichte, ein Träger von Informationen, die Millionen von Jahren zurückreichen. In jedem Tropfen deines Blutes sind Geschichten gespeichert. Geschichten von Vorfahren, die durch Eiszeiten wanderten, von Menschen, die Mammuts jagten, von Frauen, die in Höhlen gebaren, von Kindern, die unter Sternen spielten, die heller leuchteten als heute. Dein Blut ist eine Brücke zwischen der Vergangenheit und der Gegenwart, ein lebendiges Archiv der menschlichen Evolution. Heute Nacht werden wir uns einer ganz besonderen Blutgruppe widmen, einer Blutgruppe, die als die älteste und ursprünglichste gilt, der Blutgruppe 0. Lass dich von meinen Worten in einen sanften Schlummer tragen, während wir gemeinsam die Geheimnisse dieser uralten Blutlinie entdecken, die älter ist als die ersten Pyramiden von Gizeh, älter als die ersten geschriebenen Worte auf sumerischen Tontafeln, älter als die erste Stadt, die je gebaut wurde, ja sogar älter als die Zivilisation selbst. Schließe deine Augen, wenn du magst, und lass meine Stimme dich auf dieser Reise begleiten. Die Entdeckung der Blutgruppen. Ein wissenschaftliches Wunder am Beginn des 20. Jahrhunderts. Um die Bedeutung der Blutgruppe 0 wirklich zu verstehen, müssen wir zunächst in das Wien des Jahres 1900 reisen, in eine Epoche des Umbruchs und der Entdeckungen. Stell dir diese Zeit vor. Die Straßen Wiens sind gepflastert mit Kopfstein, Pferdekutschen rattern über die Gassen, und die ersten elektrischen Straßenbahnen ziehen ihre Bahnen durch die Ringstraße. Die österreichisch-ungarische Doppelmonarchie steht auf dem Höhepunkt ihrer Macht, und Wien ist eine der wichtigsten kulturellen und wissenschaftlichen Metropolen Europas. In den Kaffeehäusern diskutieren Intellektuelle über Kunst und Philosophie. In den Opernhäusern erklingen die Werke von Mahler und Strauss, und in den Universitäten und Krankenhäusern arbeiten einige der brillantesten Köpfe ihrer Zeit. Doch trotz all dieser Fortschritte stand die Medizin vor gewaltigen Herausforderungen. Eines der größten Rätsel war das Blut. Ärzte wussten damals schon seit Jahrhunderten, dass Blutverlust zum Tod führt. Bereits im 17. Jahrhundert hatten mutige Ärzte versucht, Bluttransfusionen durchzuführen, zunächst von Tieren auf Menschen, später von Mensch zu Mensch. Die Ergebnisse waren jedoch erschreckend unvorhersehbar. Manche Patienten, die bereits am Rande des Todes standen,
erholten sich nach einer Transfusion auf wundersame Weise. Ihr Puls stabilisierte sich, ihre Wangen bekamen wieder Farbe, sie kehrten ins Leben zurück. Doch bei anderen Patienten, viel zu vielen, geschah das genaue Gegenteil. Die Symptome waren grauenhaft. Kurz nach der Transfusion begannen die Patienten zu zittern und zu frieren, obwohl ihr Körper glühte vor Fieber. Ihre Haut verfärbte sich gelb durch Gelbsucht, ein Zeichen dafür, dass rote Blutkörperchen in ihrem Körper massenhaft zerstört wurden. Ihr Urin wurde dunkel, manchmal schwarz wie Tinte. Sie klagten über furchtbare Schmerzen in der Brust, im Rücken, in den Nieren. Viele starben innerhalb von Stunden. Die Ärzte waren ratlos. War es die Qualität des Spenderbluts? War der Patient zu schwach? War die Technik fehlerhaft? Niemand verstand die wahren Ursachen. Aufgrund dieser Todesfälle wurden Bluttransfusionen in vielen Teilen Europas zeitweise verboten. Die Technik galt als zu gefährlich, zu unberechenbar. Ärzte griffen stattdessen auf andere, oft weniger effektive Methoden zurück. Sie versuchten, den Blutverlust durch Salzlösungen zu ersetzen, durch Wein, durch Milch. Nichts davon konnte jedoch das tun, was echtes Blut tut: Sauerstoff zu den Geweben transportieren. Patienten starben an Blutverlust, obwohl man wusste, dass Blut sie hätte retten können, wäre es nur sicher zu übertragen gewesen. In diesem Klima der Unsicherheit und Frustration arbeitete ein junger österreichischer Arzt namens Karl Landsteiner. Geboren am 14. Juni 1868 in Baden bei Wien, einer wohlhabenden Vorstadt der kaiserlichen Hauptstadt, wuchs Karl in einem intellektuellen Haushalt auf. Sein Vater, Leopold Landsteiner, war ein angesehener Journalist und Chefredakteur der renommierten Zeitung Die Presse. Leopold war ein Mann von scharfem Verstand und großer Neugier, Eigenschaften, die er seinem Sohn weitergab. Doch das Glück währte nicht lange. Als Karl gerade 6 Jahre alt war, starb sein Vater im Alter von 56 Jahren. Dieser frühe Verlust prägte den Jungen tief. Er entwickelte eine besonders enge, lebenslange Beziehung zu seiner Mutter, Fanny Hess-Landsteiner. Sie blieb sein Anker, seine Unterstützung, seine Inspiration, bis zu ihrem Tod im Jahr 190. Karl erwies sich als außerordentlich begabter Schüler. Er las voratiosly, verschlang Bücher über Naturwissenschaften, Philosophie, Geschichte. Er war auch ein talentierter Pianist. Musik sollte ein Leben lang eine Quelle der Freude und Entspannung für ihn bleiben. Nach seinem Abschluss am Gymnasium im Jahr 1885 entschied er sich für das Medizinstudium an der Universität Wien, einer der ältesten und prestigeträchtigsten medizinischen Fakultäten Europas. Doch Landsteiner begnügte sich nicht nur mit Medizin. Er hatte eine tiefe Leidenschaft für Chemie, eine Wissenschaft, die damals gerade begann, die Geheimnisse des Lebens auf molekularer Ebene zu enthüllen. Nach Abschluss seines Medizinstudiums im Jahr 1891, seine Doktorarbeit befasste sich mit dem Einfluss der Ernährung auf die Blutzusammensetzung, verbrachte er 5 Jahre damit, bei einigen der renommiertesten Chemiker Europas zu studieren. In Würzburg arbeitete er mit Hermann Emil Fischer, der später den Nobelpreis für seine Arbeiten über Zucker und Purine erhielt. In München studierte er bei Eugen Bamberger und in Zürich bei Arthur Rudolf Hans. Diese intensive chemische Ausbildung sollte sich als entscheidend für seine späteren Entdeckungen erweisen. Landsteiner lernte, biologische Phänomene durch die Linse der Chemie zu betrachten, Moleküle und ihre Wechselwirkungen zu verstehen. Im Jahr 1897 kehrte Landsteiner nach Wien zurück, angezogen vom Ruf der Wissenschaft und der Möglichkeit, sein Wissen anzuwenden. Er wurde Assistent bei Max von Gruber am Hygieneinstitut der Universität Wien. Hier begann seine intensive Arbeit über das Immunsystem und die Natur von Antikörpern. Die Immunologie war damals ein junges, aufregendes Feld. Wissenschaftler hatten gerade erst begonnen zu verstehen, wie der Körper sich gegen Krankheitserreger wehrt. Einige glaubten, dass Zellen, speziell weiße Blutkörperchen, die Hauptrolle spielten, die zelluläre Theorie. Andere betonten die Bedeutung von Substanzen im Blutserum, den sogenannten Antikörpern, die humorale Theorie. Von 1898 bis 1908 arbeitete Landsteiner als Assistent für pathologische Anatomie an der Universität Wien. Als forensischer Anatom führte er Autopsien durch, untersuchte Gewebe, analysierte Krankheitsverläufe. Diese Arbeit, so makaber sie manchmal sein mochte,
gab ihm einen tiefen Einblick in die Vorgänge des menschlichen Körpers. Er sah mit eigenen Augen, was Krankheiten anrichten, wie der Körper reagiert, wie er versagt. Und dann, im Jahr 1900, machte Landsteiner eine Beobachtung, die alles verändern sollte. Er arbeitete an Experimenten zur Immunreaktion und mischte dabei Blutproben verschiedener Menschen. Was er sah, faszinierte ihn. Manchmal, wenn er das Serum, die flüssige Komponente des Blutes ohne Zellen, einer Person mit den roten Blutkörperchen einer anderen Person mischte, trat eine dramatische Reaktion auf. Die roten Blutkörperchen verklumpten, bildeten Aggregate, als ob sie zusammenklebten. Dieses Phänomen nannte man Agglutination. In anderen Fällen geschah gar nichts, die Blutkörperchen blieben schwebend und getrennt. Landsteiner war nicht der Erste, der Agglutination beobachtete. Andere Forscher hatten ähnliche Phänomene gesehen, aber niemand hatte die Bedeutung erkannt. Landsteiner jedoch verfolgte seine Beobachtung mit der Präzision und Systematik eines wahren Wissenschaftlers. Er stellte sich die entscheidende Frage: War dieses Muster zufällig, oder gab es eine zugrunde liegende Regel? Um diese Frage zu beantworten, entwarf er ein elegantes Experiment. Er nahm Blutproben von sich selbst und von 5 seiner Kollegen im Labor. Sorgfältig trennte er bei jeder Probe die roten Blutkörperchen vom Serum. Die roten Blutkörperchen suspendierte er in einer Kochsalzlösung, um sie am Leben zu erhalten. Dann, methodisch und akribisch, mischte er jede Serumprobe mit jeder Zellsuspension. Person A's Serum mit Person B's Zellen. Person A's Serum mit Person C's Zellen. Und so weiter, durch alle möglichen Kombinationen. Die Ergebnisse waren verblüffend klar. Die Agglutination folgte einem Muster. Landsteiner erkannte, dass die Menschen in 3 Gruppen eingeteilt werden konnten, basierend darauf, wie ihr Blut reagierte. Er nannte diese Gruppen zunächst A, B und C. Bei Gruppe A agglutinierte das Serum die Zellen von Gruppe B, aber nicht die von Gruppe A oder C. Bei Gruppe B agglutinierte das Serum die Zellen von Gruppe A, aber nicht die von B oder C. Und bei Gruppe C, später in O umbenannt, vom deutschen Wort ohne, agglutinierte das Serum sowohl A- als auch B-Zellen, aber die C-Zellen wurden von keinem Serum agglutiniert. Im Jahr 1901 veröffentlichte Landsteiner seine Ergebnisse in einem kurzen, nüchternen Artikel in der Wiener Klinischen Wochenschrift. Der Titel war unscheinbar: Über Agglutintionserscheinungen normalen menschlichen Blutes, über Agglutinationsphänomene im normalen menschlichen Blut. Doch der Inhalt war revolutionär. Landsteiner beschrieb seine 3 Blutgruppen und erklärte, dass die Agglutination darauf zurückzuführen war, dass Menschen verschiedene Arten von Antigenen auf ihren roten Blutkörperchen trugen und entsprechende Antikörper in ihrem Serum hatten. Ein Mensch mit A-Antigenen produzierte natürlicherweise Anti-B-Antikörper. Ein Mensch mit B-Antigenen produzierte Anti-A-Antikörper. Und ein Mensch ohne A- oder B-Antigene, Gruppe O, produzierte beide Arten von Antikörpern. Die Implikationen waren enorm. Plötzlich wurde klar, warum manche Bluttransfusionen tödlich verliefen. Wenn ein Patient mit Blutgruppe A Blut von einem Spender mit Blutgruppe B erhielt, reagierten seine Anti-B-Antikörper mit den B-Antigenen auf den gespendeten roten Blutkörperchen. Die Antikörper bindeten sich an die fremden Zellen, markierten sie zur Zerstörung. Das Immunsystem des Empfängers griff das fremde Blut an, als wäre es ein gefährlicher Eindringling, ein Bakterium oder Virus. Die massenhafte Zerstörung der roten Blutkörperchen führte zur Freisetzung ihres Inhalts, einschließlich Hämoglobin, das die Nieren verstopfte und zum Tod führen konnte. Landsteiner erkannte auch sofort die praktische Bedeutung seiner Entdeckung. In seinem Artikel von 1901 schrieb er, dass seine Erkenntnisse möglicherweise erklären könnten, warum Bluttransfusionen manchmal scheiterten, und dass man in Zukunft nur kompatibles Blut transfundieren sollte, also Blut derselben Gruppe. Er spekulierte auch, dass seine Entdeckung forensische Anwendungen haben könnte. Man könnte Blutflecken an Tatorten identifizieren und möglicherweise einer Person zuordnen. Doch die wissenschaftliche Gemeinschaft reagierte zunächst zurückhaltend. Landsteiners Artikel wurde kaum beachtet. Es sollte Jahre dauern, bis die volle Bedeutung seiner Arbeit erkannt wurde. Ein Jahr nach Landsteiners Veröffentlichung, im Jahr 1902, entdeckten 2 seiner Schüler, Alfred von De Castello und Adriano Sturli,
eine vierte Blutgruppe. Sie fanden eine Person, deren Serum weder A- noch B-Zellen agglutinierte, deren rote Blutkörperchen aber von allen Seren, außer von Menschen der gleichen Gruppe, agglutiniert wurden. Diese Gruppe hatte beide Antigene, A und B, und wurde logischerweise abgenannt. Das Puzzle war nun vollständig. Es gab 4 Blutgruppen, A, B, Ab und O, und jede hatte charakteristische Antigene und Antikörper. Menschen mit Blutgruppe A hatten A-Antigene und Anti-B-Antikörper. Menschen mit B hatten B-Antigene und Anti-A-Antikörper. Menschen mit Ab hatten beide Antigene und keine Antikörper. Und Menschen mit O hatten keine Antigene und beide Antikörper. Der Durchbruch in der praktischen Anwendung kam im Jahr 1907, als der amerikanische Arzt Reuben Ottenberg am Mount Sinai Hospital in New York die erste dokumentierte erfolgreiche Bluttransfusion unter Verwendung des Abo-Systems durchführte. Ottenberg testete vor der Transfusion die Blutgruppen von Spender und Empfänger und stellte sicher, dass sie kompatibel waren. Der Patient überlebte und erholte sich vollständig. Die Nachricht verbreitete sich schnell. Andere Ärzte begannen, Landsteiners System zu verwenden. Die Erfolgsrate von Bluttransfusionen stieg dramatisch. Ein weiterer großer Fortschritt kam im Jahr 1913, als Richard Levison vom Mount Sinai Hospital entdeckte, dass man Blutgerinnung verhindern kann, indem man dem gespendeten Blut Natriumcitrat hinzufügt. Dies gab dem Blut eine Haltbarkeit von 2 bis 3 Wochen bei Kühlung. Plötzlich war es möglich, Blut zu lagern, Blutbanken einzurichten. Man musste nicht mehr einen Spender direkt neben dem Empfänger haben. Man konnte Blut im Voraus sammeln und bei Bedarf verwenden. Der Erste Weltkrieg, der von 1914 bis 1918 tobte, wurde zum grausamen Testfeld für diese neuen Techniken. An den Fronten in Frankreich, Belgien, Russland starben Millionen junger Männer. Viele verbluteten auf den Schlachtfeldern oder in den primitiven Lazaretten hinter den Linien. Doch jetzt gab es Bluttransfusionen, und sie retteten Tausende von Leben. Chirurgen führten Operationen durch, die vor wenigen Jahren noch undenkbar gewesen wären. Operationen an inneren Organen, Amputationen, die Entfernung von Granatsplittern, weil sie wussten, dass sie den Blutverlust durch Transfusionen ausgleichen konnten. Nach dem Krieg setzte Landsteiner seine Forschung fort. Im Jahr 1923, im Alter von 55 Jahren, nahm er eine Einladung des Rockefeller Institute for Medical Research in New York an. Die wirtschaftliche Situation in Österreich nach dem Zusammenbruch der Monarchie war katastrophal, und die Finanzierung wissenschaftlicher Arbeit war praktisch nicht mehr vorhanden. In Amerika fand Landsteiner moderne Laboratorien, talentierte Kollegen und die Ressourcen, um seine Arbeit fortzusetzen. Am Rockefeller Institute machte Landsteiner weitere wichtige Entdeckungen. Im Jahr 1927 identifizierte er gemeinsam mit Philipp Levine 3 weitere Blutgruppen: M, N und P. Diese Blutgruppen waren subtiler als das Abo-System und führten nicht zu so dramatischen Transfusionsreaktionen, aber sie waren wichtig für das Verständnis der Blutvererbung. Die MN-Blutgruppen fanden schnell Anwendung in Vaterschaftstests, da sie einem vorhersagbaren Vererbungsmuster folgten. Doch Landsteiners vielleicht wichtigste Entdeckung nach dem Abo-System kam im Jahr 1940, als er bereits 72 Jahre alt war. Zusammen mit seinem Kollegen Alexander Wiener identifizierte er den Rhesusfaktor, kurz RH-Faktor genannt. Sie hatten Antikörper erzeugt, indem sie Kaninchen mit Blut von Rhesusaffen immunisierten. Diese Antikörper reagierten mit den roten Blutkörperchen der meisten Menschen, etwa 85%, aber nicht mit denen aller. Menschen, deren Blutkörperchen von den Antikörpern agglutiniert wurden, nannten sie RH-positiv, die anderen RH-negativ. Der RH-Faktor erwies sich als besonders wichtig für schwangere Frauen. Wenn eine RH-negative Frau ein RH-positives Baby trägt, weil das Baby den RH-Faktor vom Vater geerbt hat, kann es während der Schwangerschaft oder besonders bei der Geburt zu einer Vermischung des mütterlichen und kindlichen Blutes kommen. Das Immunsystem der Mutter erkennt dann das RH-Protein auf den roten Blutkörperchen des Babys als fremd und beginnt, Antikörper dagegen zu bilden. Bei der ersten Schwangerschaft ist dies meist noch nicht problematisch,
Aber bei späteren Schwangerschaften können diese Antikörper die Plazenta überqueren und die roten Blutkörperchen eines Rh-positiven Babys angreifen, was zu schwerer Anämie und im schlimmsten Fall zum Tod des Babys führt. Diese Erkrankung, Morbus Hemolyticus neonatorum genannt, war vor der Entdeckung des Rh-Faktors ein Rätsel. Jetzt verstand man die Ursache und konnte in späteren Jahren Behandlungen entwickeln. Im Jahr 1930, 30 Jahre nach seiner bahnbrechenden Entdeckung der Blutgruppen, wurde Karl Landsteiner mit dem Nobelpreis für Physiologie oder Medizin ausgezeichnet. In seiner Nobelvorlesung sprach er bescheiden über seine Arbeit, betonte die Bedeutung der Grundlagenforschung und die Notwendigkeit, biologische Phänomene mit den Werkzeugen der Chemie zu untersuchen. Für Landsteiner war die Wissenschaft keine Karriere, sondern eine Berufung, eine Leidenschaft, die ihn sein ganzes Leben lang antrieb. Selbst im Ruhestand, den er 1939 antrat, hörte Landsteiner nicht auf zu arbeiten. Er kam weiterhin jeden Tag ins Labor, führte Experimente durch, las wissenschaftliche Zeitschriften, diskutierte mit Kollegen. Am 24. Juni 1943 an seinem Labortisch sitzend, erlitt er einen Herzinfarkt. 2 Tage später, am 26. Juni, starb er im Alter von 75 Jahren. Seine letzten Gedanken, so berichteten Kollegen, galten der Wissenschaft, den Rätseln des Blutes, die er ein Leben lang erforscht hatte. Karl Landsteiner wurde posthum mit zahlreichen Ehrungen bedacht. Er erhielt den Lasker Award, eine der höchsten Auszeichnungen in der medizinischen Forschung. Er wurde in die Polio Hall of Fame aufgenommen für seine Mitentdeckung des Poliovirus gemeinsam mit Erwin Popper. Sein Name lebt weiter in jedem Krankenhaus, in jeder Blutbank, in jedem geretteten Leben. Man nennt ihn heute den Vater der Transfusionsmedizin, und das zu Recht. Seine Entdeckung des Abo-Systems hat mehr Leben gerettet als fast jede andere medizinische Innovation in der Geschichte. Doch hinter diesen wissenschaftlichen Entdeckungen, hinter den Nobelpreisen und den geretteten Leben, verbirgt sich eine noch tiefere Geschichte. Eine Geschichte, die nicht im Labor beginnt, sondern auf den Ebenen Afrikas vor Hunderttausenden von Jahren. Eine Geschichte, die uns zu unseren frühesten Vorfahren führt, zu den ersten Menschen, die über die Savannen wanderten, die Feuer entfachten, die zum Mond aufblickten und sich fragten, was das Leben bedeutet. Und im Zentrum dieser Geschichte steht die Blutgruppe 0, das älteste Erbe der Menschheit. Blutgruppe 0. Das älteste Erbe der Menschheit. Die Frage, welche Blutgruppe die älteste ist, hat Wissenschaftler seit Jahrzehnten fasziniert. Um diese Frage zu beantworten, müssen wir tief in die Vergangenheit eintauchen, in eine Zeit lange vor den ersten Schriftrollen, vor den ersten Städten, ja sogar vor dem Ackerbau. Wir müssen zurück zu den Ursprüngen des Menschen selbst. Die moderne genetische Forschung hat uns erstaunliche Einblicke in die Evolution der Blutgruppen gegeben. Wissenschaftler haben herausgefunden, dass das Abo-Blutgruppensystem unglaublich alt ist. So alt, dass es nicht nur beim Menschen, sondern auch bei unseren nächsten Verwandten im Tierreich vorkommt. Studien zeigen, dass die Blutgruppen A und B bereits vor über 20 Millionen Jahren existierten, lange bevor sich die evolutionären Linien von Menschen und anderen Primaten trennten. Wir teilen dieses System mit Gorillas, Schimpansen und Orang-Utans, ein Zeugnis unserer gemeinsamen Abstammung. Aber was ist mit der Blutgruppe 0? Hier wird die Geschichte besonders interessant. Es gibt verschiedene wissenschaftliche Theorien über die Entstehung der Blutgruppe 0, und die Forschung ist noch nicht abgeschlossen. Eine Hypothese besagt, dass Blutgruppe 0 die ursprünglichste Form ist, aus der sich später durch Mutationen die Blutgruppen A und B entwickelten. Diese Theorie wird durch mehrere Beobachtungen gestützt. Zum einen ist Blutgruppe 0 weltweit die häufigste Blutgruppe. Etwa 40% der Weltbevölkerung haben Blutgruppe 0. Zum anderen zeigen genetische Untersuchungen alter menschlicher Überreste aus der Jungsteinzeit und der Bronzezeit, dass Blutgruppe 0 bei den frühesten Jäger- und Sammlerpopulationen besonders häufig war. Eine faszinierende Studie über die Blutgruppen in der europäischen Vorgeschichte brachte bemerkenswerte Erkenntnisse zutage. Forscher analysierten die DNA von über 500 alten Individuen, die zwischen vor 46.000 und 16.500 Jahren lebten, sowie von Neandertalern, die vor etwa 120.000 bis 40.000 Jahren in Eurasien heimisch waren.
Was sie fanden, war verblüffend. Die mesolithischen Jäger und Sammler in Europa hatten einen deutlich höheren Anteil an Blutgruppe 0 als jede heutige Population. Etwa 65% dieser frühen Menschen hatten Blutgruppe 0, verglichen mit nur etwa 40% bei modernen Europäern. Diese Zahlen erzählen eine Geschichte von Migration, Vermischung und Anpassung. Als die Menschen vor etwa 70.000 bis 45.000 Jahren aus Afrika nach Eurasien wanderten, trugen sie hauptsächlich Blutgruppe 0 in sich. Diese frühen Wanderer waren Jäger und Sammler, Menschen, die in kleinen Gruppen lebten, sich von wild und gesammelten Pflanzen ernährten und ein nomadisches Leben führten. Ihr Immunsystem war durch die Blutgruppe 0 geprägt, die möglicherweise Vorteile bot in ihrer spezifischen Umwelt und Lebensweise. Interessanterweise zeigen die Daten auch, dass die Blutgruppe B bei diesen frühen Jäger- und Sammlerpopulationen praktisch nicht existierte. Blutgruppe B scheint erst später in die europäische Bevölkerung eingeführt worden zu sein, wahrscheinlich mit den Menschen aus den eurasischen Steppen während der Bronzezeit. Diese Steppenreiter, die Pferde domestizierten und eine pastorale Lebensweise pflegten, brachten nicht nur neue Technologien und Sprachen, sondern auch neue genetische Varianten mit sich, einschließlich einer höheren Frequenz der Blutgruppe B. Die Neandertaler, unsere evolutionären Cousins, die bis vor etwa 40.000 Jahren in Europa lebten, zeigten ebenfalls die volle Bandbreite der Abo-Variabilität. Genetische Analysen ihrer Überreste zeigen, dass sie alle Blutgruppen besaßen, A, B und Nullte. Dies deutet darauf hin, dass die Vielfalt der Blutgruppen tief in unserer evolutionären Geschichte verwurzelt ist. Besonders faszinierend ist, dass Wissenschaftler eine seltene Rh-Blutgruppenvariante, die bei Neandertalern gefunden wurde, auch bei heutigen Aborigines in Australien und in Papua-Neuguinea nachweisen konnten. Dies ist ein direkter Beweis dafür, dass es zu Vermischungen zwischen Homo sapiens und Neandertalern kam, als unsere Vorfahren vor mehr als 65.000 Jahren auf dem Weg nach Südostasien waren. Doch warum war gerade Blutgruppe 0 bei den frühesten Menschen so dominant? Eine mögliche Erklärung liegt in den Krankheiten, denen diese Menschen ausgesetzt waren. Die Blutgruppe 0 bietet einen gewissen Schutz gegen schwere Formen der Malaria, insbesondere gegen Plasmodium falciparum, die tödlichste Form dieser Krankheit. In Regionen, in denen Malaria endemisch war, und das waren viele Gebiete, durch die die frühen Menschen auf ihren Wanderungen kamen, könnte die Blutgruppe 0 einen Überlebensvorteil geboten haben. Menschen mit Blutgruppe 0 hatten eine geringere Wahrscheinlichkeit, schwer an Malaria zu erkranken und daran zu sterben, was bedeutete, dass sie mehr Kinder bekamen und ihre Gene weitergaben. Gleichzeitig bringt Blutgruppe 0 auch Nachteile mit sich. Menschen mit dieser Blutgruppe sind anfälliger für Cholera und Pest. Dies erklärt möglicherweise, warum sich die Häufigkeit der Blutgruppen im Laufe der Zeit verändert hat. In verschiedenen Regionen, mit unterschiedlichen Krankheitserregern und Umweltbedingungen, wurden unterschiedliche Blutgruppen begünstigt. Dieser Prozess, den Wissenschaftler als balancierende Selektion bezeichnen, hat dazu geführt, dass alle Blutgruppen bis heute erhalten geblieben sind. Keine einzige wurde vollständig eliminiert, weil jede in bestimmten Kontexten Vorteile bietet. Eine weitere faszinierende Hypothese betrifft die Anpassung an verschiedene Ernährungsweisen. Einige Forscher, darunter der Naturheilkundler Peter D'Adamo, haben vorgeschlagen, dass die verschiedenen Blutgruppen mit den unterschiedlichen Lebensweisen unserer Vorfahren zusammenhängen könnten. Nach dieser Theorie, die allerdings wissenschaftlich umstritten ist, entspricht Blutgruppe 0 den frühen Jäger- und Sammlerpopulationen, die sich hauptsächlich von Fleisch und gesammelten Pflanzen ernährten. Blutgruppe A entwickelte sich angeblich mit dem Aufkommen des Ackerbaus vor etwa 25.000 Jahren, als Menschen begannen, sesshaft zu werden und mehr pflanzliche Nahrung zu konsumieren. Blutgruppe B soll mit nomadischen Viehzüchtern in Verbindung stehen, die Milchprodukte und Fleisch von domestizierten Tieren aßen. Und Blutgruppe Ab wäre dann eine relativ moderne Mischung. Es ist wichtig zu betonen, dass diese Theorie wissenschaftlich nicht vollständig bestätigt ist. Tatsächlich zeigen neuere genetische Studien, dass die Blutgruppe A möglicherweise älter ist als ursprünglich angenommen. Einige Forscher argumentieren, dass nicht Blutgruppe 0, sondern Blutgruppe Ab die ursprüngliche Form war,
aus der sich durch Mutationen die anderen entwickelten. Die Wahrheit ist, dass die Evolution der Blutgruppen komplex ist und von vielen Faktoren abhängt, nicht nur von der Ernährung. Was jedoch unbestritten ist, ist die Tatsache, dass Blutgruppe 0 bei den ältesten nachweisbaren menschlichen Populationen besonders häufig vorkam und bis heute weltweit am weitesten verbreitet ist. Die geografische Verteilung der Blutgruppen erzählt ebenfalls eine Geschichte menschlicher Migration. Blutgruppe 0 ist besonders häufig in indigenen Bevölkerungen Nord- und Südamerikas. In Peru beispielsweise haben über 71% der Bevölkerung Blutgruppe 0. Bei vielen nordamerikanischen Ureinwohnerstämmen liegt der Anteil sogar bei über 90%. Dies liegt daran, dass die ersten Menschen, die vor etwa 15.000 bis 20.000 Jahren über die Beringstraße nach Amerika wanderten, überwiegend Blutgruppe 0 hatten. In ihrer langen Isolation entwickelten sich keine anderen Blutgruppen in signifikanter Häufigkeit. In Westeuropa ist Blutgruppe 0 ebenfalls sehr verbreitet, besonders in Irland und Island, wo über 50% der Bevölkerung diese Blutgruppe haben. In Osteuropa und Asien hingegen ist Blutgruppe B häufiger. Dies spiegelt die historischen Wanderungsbewegungen aus den eurasischen Steppen wider. In Afrika, der Wiege der Menschheit, findet man eine große Vielfalt an Blutgruppen, was die lange und komplexe evolutionäre Geschichte der dortigen Bevölkerungen widerspiegelt. Was uns diese Zahlen und Muster zeigen, ist, dass Blutgruppe 0 wirklich ein uraltes Erbe ist, ein genetisches Vermächtnis unserer frühesten Vorfahren. Sie ist ein Bindeglied zu einer Zeit, als die Menschheit noch jung war, als unsere Ahnen unter freiem Himmel schliefen, Feuer hüteten und die Sterne beobachteten. Jede Person mit Blutgruppe 0 trägt dieses Erbe in sich, eine lebendige Verbindung zu einer Zeit lange vor der Zivilisation. Die universelle Spenderin. Warum Blutgruppe 0 so besonders ist. Während wir nun die evolutionäre Geschichte der Blutgruppe 0 kennengelernt haben, wenden wir uns der Gegenwart zu und betrachten, warum diese Blutgruppe in der modernen Medizin so außergewöhnlich wichtig ist. Es ist eine Geschichte von Leben und Tod, von wissenschaftlichem Verständnis und praktischer Anwendung, von Millionen geretteter Leben. Das Geheimnis liegt in der Einfachheit der Blutgruppe 0. Erinnern wir uns, Menschen mit Blutgruppe 0 haben weder A- noch B-Antigene auf der Oberfläche ihrer roten Blutkörperchen. Ihre Zellen sind, bildlich gesprochen, nackt, sie tragen keine dieser spezifischen Marker. Dies mag auf den ersten Blick unspektakulär erscheinen, aber es ist genau diese Eigenschaft, die Blutgruppe 0 so wertvoll macht. Wenn ein Mensch eine Bluttransfusion erhält, prüft sein Immunsystem sofort das einströmende Blut auf fremde Antigene. Wenn es A-Antigene findet und der Empfänger Blutgruppe B oder 0 hat, produziert das Immunsystem Anti-A-Antikörper, die sich an die fremden Blutkörperchen heften und sie verklumpen lassen. Dasselbe geschieht mit B-Antigenen bei jemandem mit Blutgruppe A oder 0. Diese Verklumpung ist lebensbedrohlich. Sie kann die Blutgefäße verstopfen, zu Nierenversagen führen, schwere Schockzustände auslösen. In den schlimmsten Fällen endet eine inkompatible Transfusion tödlich. Doch Blut der Gruppe 0 ist anders. Da es keine A- oder B-Antigene trägt, gibt es nichts, woran die Antikörper des Empfängers angreifen könnten. Egal ob der Empfänger Blutgruppe A, B, Ab oder 0 hat, das Nullblut wird nicht als fremd erkannt, zumindest nicht im Abosystem. Es kann problemlos transfundiert werden. Aus diesem Grund wird Blutgruppe 0 als universeller Spender bezeichnet. Besonders in Notfallsituationen, wenn keine Zeit bleibt, die Blutgruppe eines Patienten zu bestimmen. Nach einem schweren Unfall, bei massivem Blutverlust, in Katastrophengebieten, ist Null-negatives Blut die erste Wahl. Hier kommt der Rh-Faktor ins Spiel. Wie wir bereits gelernt haben, ist der Rh-Faktor ein weiteres Protein auf den roten Blutkörperchen. Menschen mit diesem Protein sind Rh-positiv, Menschen ohne dieses Protein sind Rh-negativ. Etwa 85% der Weltbevölkerung sind Rh-positiv, nur 15% sind Rh-negativ. Wenn jemand Rh-negativ ist und Rh-positives Blut erhält, kann der Körper Anti-Rh-Antikörper bilden, was zu gefährlichen Reaktionen führen kann. Deshalb ist Null-negatives Blut der wahre universelle Spender.
Es hat weder A noch B Antigene und auch kein Rh-Protein. Es ist das neutralste Blut, das es gibt. Ein Mensch mit null negativem Blut kann jedem anderen Menschen auf der Welt Blut spenden, unabhängig von dessen Blutgruppe. Diese Eigenschaft macht null negatives Blut unbezahlbar wertvoll. Bei einem schweren Verkehrsunfall, wenn Sekunden über Leben und Tod entscheiden, greifen die Rettungskräfte zu null negativem Blut. Es ist die sichere Wahl, die keine Zeit für Tests verschwendet. Doch hier zeigt sich ein Paradoxon, das viele überrascht. Während Menschen mit Blutgruppe 0 universelle Spender sind, sind sie als Empfänger stark eingeschränkt. Ein Mensch mit Blutgruppe 0 produziert sowohl Anti-A als auch Anti-B-Antikörper. Das bedeutet, dass er nur Blut der Gruppe 0 empfangen kann. Gibt man ihm Blut der Gruppe A, B oder ab, reagieren seine Antikörper sofort und greifen die fremden Blutkörperchen an. Und ein Mensch mit null negativem Blut kann ausschließlich null negatives Blut empfangen. Dies macht Menschen mit dieser Blutgruppe zu einer der am stärksten eingeschränkten Empfängergruppen. Die Zahlen verdeutlichen die Herausforderung. Nur etwa 7% der Weltbevölkerung haben null negatives Blut. In den Vereinigten Staaten sind es 7,2%, in Deutschland etwa 6%. Das bedeutet, dass von 100 Menschen nur etwa 7 diese kostbare Blutgruppe besitzen. Gleichzeitig ist die Nachfrage nach null negativem Blut enorm. Krankenhäuser müssen ständig einen ausreichenden Vorrat vorhalten, denn jeder schwere Unfall, jede Geburtskomplikation, jede Notoperation kann einen plötzlichen Bedarf auslösen. Ein einziger Verkehrsunfall mit mehreren Verletzten kann bis zu 100 Einheiten null negativen Blutes erfordern. Blutgruppe 0 positiv ist die häufigste Blutgruppe weltweit. Etwa 37–48% der Menschen haben sie, abhängig von ihrer ethnischen Herkunft. Bei Afroamerikanern liegt der Anteil bei 47%, bei Lateinamerikanern sogar bei 53%. Null positives Blut kann an alle Menschen mit positivem Rh-Faktor gegeben werden, also an A+, B+, AB+ und natürlich 0+. Das sind über 80% der Bevölkerung. Deshalb ist auch null positives Blut ständig knapp. Es ist das am häufigsten transfundierte Blut überhaupt, weil es so vielseitig einsetzbar ist. Die moderne Transfusionsmedizin hat ausgeklügelte Systeme entwickelt, um den Bedarf an Null Blut zu decken. Blutbanken führen ständige Bestandskontrollen durch, rufen regelmäßig Spender auf und organisieren mobile Blutspendeaktionen. In den USA werden jährlich etwa 16 Millionen Blutkomponenten transfundiert. Das bedeutet, dass alle 2 Sekunden irgendwo in Amerika jemand eine Bluttransfusion benötigt. Die meisten dieser Transfusionen verwenden Blut der Gruppe 0. Besonders dramatisch wird die Situation bei Notfällen mit Massenopfern, Naturkatastrophen, Terroranschläge, große Unfälle. In solchen Situationen kann der Vorrat an null negativem Blut in wenigen Stunden erschöpft sein. Deshalb gibt es strenge Protokolle. Sobald die Blutgruppe eines Patienten bekannt ist, wird auf gruppenspezifisches Blut umgestellt, um die universellen Vorräte zu schonen. Aber bis dieser Test durchgeführt ist, fließt null Blut. Auch bei Neugeborenen ist Blutgruppe 0 die erste Wahl. Babys, die eine Transfusion benötigen, etwa bei schwerer Gelbsucht oder angeborenen Blutkrankheiten, erhalten in der Regel null negatives Blut. Das liegt daran, dass die Bestimmung der Blutgruppe bei Neugeborenen komplizierter ist als bei Erwachsenen. Ihr Immunsystem ist noch nicht vollständig entwickelt, und die Antigene auf ihren Blutkörperchen sind möglicherweise noch nicht vollständig ausgeprägt. Um jedes Risiko zu vermeiden, verwendet man das sicherste Blut, null negativ. Schwangere Frauen sind eine weitere Gruppe, bei der der Rh-Faktor besonders wichtig ist. Wenn eine Frau Rh-negativ ist und ein Baby erwartet, das Rh-positiv ist, weil es das Rh-Gen vom Vater geerbt hat, kann es zu Komplikationen kommen. Während der Schwangerschaft, besonders bei der Geburt, kann etwas vom Blut des Babys in den Blutkreislauf der Mutter gelangen. Das Immunsystem der Mutter erkennt dann das Rh-Protein als fremd und beginnt, Antikörper dagegen zu produzieren. Bei der ersten Schwangerschaft ist dies meist noch nicht problematisch, aber bei weiteren Schwangerschaften können diese Antikörper die Plazenta überqueren und die roten Blutkörperchen eines Rh-positiven Babys angreifen.
Dies kann zu schwerer Anämie beim Fötus führen, einer lebensbedrohlichen Erkrankung. Glücklicherweise gibt es heute eine effektive Behandlung. RH-Immunoglobulin, auch bekannt als RhoGAM. Diese Medikation verhindert, dass die Mutter Antikörper bildet. Sie wird in der Regel um die 28. Schwangerschaftswoche herum verabreicht und dann noch einmal innerhalb von 72 Stunden nach der Geburt, wenn das Baby RH-positiv ist. Diese einfache Intervention hat unzählige Leben gerettet und die Gefahren der RH-Inkompatibilität nahezu eliminiert. Die Wissenschaft arbeitet kontinuierlich daran, den Bedarf an Nullblut zu retten oder Alternativen zu schaffen. Eine vielversprechende Entwicklung ist die enzymatische Konversion von Blut. Forscher haben Enzyme entdeckt, die in der Lage sind, die A- und B-Antigene von roten Blutkörperchen zu entfernen und sie dadurch in Nullblut umzuwandeln. Die ersten Experimente in diese Richtung wurden bereits 1982 durchgeführt, erforderten aber massive Mengen an Enzymen. Neuere Forschungen, insbesondere eine Studie aus dem Jahr 2019, haben effizientere Enzymsysteme identifiziert. Wenn diese Technologie ausgereift ist, könnte sie die Blutversorgung revolutionieren, indem sie aus A- und B-Blut universelles Nullblut macht. Eine andere Forschungsrichtung ist die künstliche Herstellung von Blut im Labor. Wissenschaftler arbeiten daran, rote Blutkörperchen aus Stammzellen zu züchten. Diese künstlichen Blutkörperchen hätten den Vorteil, dass sie frei von Krankheitserregern wären und in unbegrenzten Mengen produziert werden könnten. Doch bis diese Technologien Realität werden, bleibt die Blutspende die einzige Quelle für lebensrettendes Blut. Und unter allen Blutgruppen bleibt Null die wichtigste, die universelle Spenderin, die zwischen Leben und Tod entscheiden kann. Blutgruppe Null in der modernen Welt. Zwischen Mythos und Wissenschaft. Nachdem wir die evolutionäre Geschichte und die medizinische Bedeutung der Blutgruppe Null kennengelernt haben, wollen wir uns nun ansehen, wie diese Blutgruppe im modernen Leben eine Rolle spielt. Dabei werden wir auch einige populäre Mythen unter die Lupe nehmen und sie mit wissenschaftlichen Fakten vergleichen. In den letzten Jahrzehnten ist die Blutgruppe Null zu einem Gegenstand nicht nur medizinischen, sondern auch populärwissenschaftlichen Interesses geworden. Besonders die Blutgruppendiät, entwickelt von Peter D'Adamo in den 1990er Jahren, hat weltweit Aufmerksamkeit erregt. D'Adamo behauptete, dass Menschen mit verschiedenen Blutgruppen unterschiedlich auf Nahrungsmittel reagieren und dass eine blutgruppenspezifische Ernährung zu besserer Gesundheit, Gewichtsverlust und erhöhter Energie führen könne. Nach D'Adamos Theorie sollten Menschen mit Blutgruppe 0, als Nachfahren der Jäger und Sammler, eine proteinreiche Ernährung mit viel Fleisch, Fisch und Gemüse zu sich nehmen, während sie Getreide, Hülsenfrüchte und Milchprodukte meiden sollten. Er argumentierte, dass das Verdauungssystem von Menschen mit Blutgruppe 0 optimal auf diese Art der Ernährung eingestellt sei, da ihre Vorfahren sich hauptsächlich so ernährt hätten. Seine Bücher wurden Bestseller, und viele Menschen begannen, ihre Ernährung nach ihrer Blutgruppe auszurichten. Doch was sagt die Wissenschaft dazu? Die kurze Antwort lautet: Es gibt keine wissenschaftlichen Beweise, die diese Theorie stützen. Mehrere umfassende Studien haben die Blutgruppendiät untersucht, und keine konnte einen Zusammenhang zwischen Blutgruppe und dem Erfolg bestimmter Ernährungsweisen nachweisen. Eine Übersichtsstudie aus dem Jahr 2013, veröffentlicht im American Journal of Clinical Nutrition, analysierte 16 frühere Studien über Blutgruppendiäten und kam zu dem Schluss: Es existiert derzeit kein Beweis, um die angeblichen gesundheitlichen Vorteile von Blutgruppendiäten zu bestätigen. Eine weitere Studie aus dem Jahr 2014 untersuchte über 1400 Teilnehmer und fand heraus, dass Menschen, die die Ernährungsempfehlungen für ihre Blutgruppe befolgten, zwar einige gesundheitliche Verbesserungen zeigten, etwa bessere Cholesterinwerte oder niedrigeren Blutdruck, aber diese Verbesserungen waren völlig unabhängig von der Blutgruppe. Mit anderen Worten: Die positiven Effekte kamen nicht von der Anpassung der Ernährung an die Blutgruppe, sondern einfach davon, dass die Menschen generell gesünder aßen, mehr Obst und Gemüse zu sich nahmen und verarbeitete Lebensmittel mieden. Warum ist die Blutgruppendiät dann so populär geworden? Experten wie die registrierte Ernährungsberaterin Kathleen Zellman erklären, dass die Diät viele Prinzipien enthält, die generell gesund sind.
viel Obst und Gemüse, Vollkornprodukte, mageres Protein, wenig gesättigte Fette. Diese Empfehlungen sind für alle Menschen vorteilhaft, unabhängig von ihrer Blutgruppe. Der Appell an die individuelle Biologie, die Idee, dass es eine spezielle, für einen persönlich optimale Ernährungsweise gibt, ist psychologisch sehr attraktiv. Doch die wissenschaftliche Grundlage fehlt. Dennoch gibt es durchaus legitime wissenschaftliche Forschung über Zusammenhänge zwischen Blutgruppen und bestimmten Gesundheitsrisiken. Diese Studien sind methodisch fundiert und haben interessante Ergebnisse zutage gefördert, auch wenn die Mechanismen noch nicht vollständig verstanden sind. Eine Studie aus dem Jahr 2012 fand beispielsweise einen Zusammenhang zwischen Blutgruppe 0 und einem niedrigeren Risiko für koronare Herzkrankheiten. Menschen mit Blutgruppe 0 scheinen ein geringeres Risiko zu haben, Herzinfarkte und andere Herz-Kreislauf-Probleme zu entwickeln, verglichen mit Menschen anderer Blutgruppen. Eine mögliche Erklärung könnte sein, dass Menschen mit Blutgruppe 0 tendenziell niedrigere Werte bestimmter Gerinnungsfaktoren im Blut haben, was das Risiko für Blutgerinnsel reduziert. Auf der anderen Seite zeigen andere Studien, dass Menschen mit Blutgruppe 0 anfälliger für Magengeschwüre sind. Der Grund liegt im Bakterium Helicobacter pylori, das Magengeschwüre verursacht. Dieses Bakterium bindet bevorzugt an Zellen von Menschen mit Blutgruppe 0. Studien haben auch gezeigt, dass Menschen mit Blutgruppe 0 ein höheres Risiko für schwere Cholera-Infektionen haben, aber gleichzeitig besser gegen schwere Malaria geschützt sind, wie wir bereits besprochen haben. Interessanterweise gibt es auch Forschungen über mögliche Zusammenhänge zwischen Blutgruppe und Persönlichkeitsmerkmalen, besonders in Japan und Korea, wo die Blutgruppe oft als Indikator für Charaktereigenschaften betrachtet wird. Dort ist es üblich, nach der Blutgruppe zu fragen, ähnlich wie man im Westen nach dem Sternzeichen fragt. Menschen mit Blutgruppe 0 werden oft als selbstbewusst, energiegeladen und gesellig beschrieben. Doch auch hier gibt es keine wissenschaftlichen Beweise für solche Zusammenhänge. Psychologen erklären diese kulturellen Überzeugungen als eine Form des Barnum-Effekts. Menschen finden sich in vagen, allgemeinen Beschreibungen wieder, weil sie nach Bestätigung suchen. Was wir mit Sicherheit wissen, ist, dass die Blutgruppe vererbt wird. Jeder Mensch erbt 2 Allele, eines von jedem Elternteil. Die Allele für A und B sind dominant über das Allel für 0. Das bedeutet, dass ein Mensch nur dann Blutgruppe 0 hat, wenn er 2 0-Allele geerbt hat, eines vom Vater und eines von der Mutter. Wenn jemand ein A-Allel und ein 0-Allel hat, ist die Blutgruppe A. Wenn jemand ein A-Allel und ein B-Allel hat, ist die Blutgruppe ab. Diese einfachen genetischen Regeln erklären die Verteilung der Blutgruppen in Familien und Populationen. Sie erklären auch, warum in isolierten Populationen, die über Generationen hinweg hauptsächlich untereinander geheiratet haben, bestimmte Blutgruppen dominant werden können. Bei den indigenen Völkern Amerikas zum Beispiel war Blutgruppe 0 fast universal, weil die Gründerpopulation, die vor Tausenden von Jahren nach Amerika einwanderte, hauptsächlich diese Blutgruppe hatte. In der modernen Welt, mit zunehmend globaler Migration und Vermischung von Populationen, verändert sich die Verteilung der Blutgruppen langsam. In den großen Städten der Welt findet man heute eine größere Vielfalt an Blutgruppen als in abgelegenen, traditionellen Gemeinschaften. Dies ist ein Zeichen unserer zunehmend vernetzten Welt, ein genetisches Echo der Globalisierung. Die Blutgruppenforschung geht weiter. Wissenschaftler untersuchen, wie die verschiedenen Blutgruppen mit dem Immunsystem interagieren, wie sie die Anfälligkeit für verschiedene Krankheiten beeinflussen und wie sie sich im Laufe der Evolution entwickelt haben. Eine besonders spannende Forschungsrichtung untersucht die Interaktion zwischen Blutgruppen und Darmbakterien. Es gibt Hinweise darauf, dass Menschen mit verschiedenen Blutgruppen unterschiedliche Zusammensetzungen ihrer Darmflora haben könnten, was wiederum die Verdauung und das Immunsystem beeinflusst. Ein weiteres wichtiges Forschungsgebiet ist die Organtransplantation. Wie bei Bluttransfusionen muss auch bei Organtransplantationen die Blutgruppe von Spender und Empfänger kompatibel sein. Hier ist Blutgruppe 0 wieder besonders. Organe von Menschen mit Blutgruppe 0 können theoretisch jedem transplantiert werden, während Menschen mit Blutgruppe 0 nur Organe von anderen 0-Spendern empfangen können. Dies macht die Warteliste für 0-Empfänger oft länger als für andere Blutgruppen.
Wissenschaftler arbeiten an Methoden, um diese Barrieren zu überwinden. Eine vielversprechende Technik ist die Ex-vivo-Behandlung von Organen, bei der Enzyme verwendet werden, um die A- und B-Antigene von der Oberfläche der Organzellen zu entfernen. Wenn dies gelingt, könnten Organe jeder Blutgruppe an jeden Empfänger transplantiert werden, was die Anzahl der verfügbaren Organe erheblich erhöhen und Leben retten würde. Trotz aller wissenschaftlichen Fortschritte bleibt die einfachste und wichtigste Tatsache über Blutgruppe 0 ihre Rolle bei der Blutspende. In jedem Land der Welt, in jedem Krankenhaus, zu jeder Stunde des Tages oder der Nacht kann jemand eine Transfusion brauchen. Und oft ist es ein Mensch mit Blutgruppe 0, dessen Spende ein Leben rettet. Die Blutspende ist eine der einfachsten und direktesten Möglichkeiten, einem anderen Menschen zu helfen. Ein einziger Spendetermin kann bis zu 3 Leben retten, denn das gespendete Blut wird in seine Komponenten aufgeteilt: rote Blutkörperchen, Plasma und Blutplättchen. Jede dieser Komponenten kann einem anderen Patienten helfen. In einer Welt, die oft kompliziert und undurchsichtig erscheint, ist die Blutspende erfrischend einfach und direkt. Man geht zu einer Blutbank oder einem mobilen Spendetermin, legt den Arm hin, und nach etwa 10 Minuten hat man einen Beitrag geleistet, der Leben retten kann. Für Menschen mit Blutgruppe 0, besonders 0 negativ, ist dieser Beitrag noch wertvoller, denn ihr Blut kann mehr Menschen helfen als jedes andere. Abschluss. Ein Erbe, das uns alle verbindet, die Reise endet, der Schlaf beginnt. Während du nun in deinem Bett liegst, die Decke warm und schwer auf deinem Körper, dein Atem ruhig und gleichmäßig fließt wie die Wellen eines stillen Meeres, und der Schlaf dich langsam aber unaufhaltsam umfängt, wie eine sanfte Umarmung, denke zurück an die wunderbare Reise, die wir gemeinsam unternommen haben. Wir sind zurückgegangen durch die Jahrhunderte, durch die Jahrtausende, durch die Jahrmillionen, zu den allerersten Anfängen der Menschheit. Wir haben die rauchigen Labors des alten Wien besucht, wo ein brillanter Wissenschaftler namens Karl Landsteiner die Geheimnisse des Blutes entschlüsselte. Wir haben die Entdeckung der Blutgruppen miterlebt, jenen magischen Moment, als plötzlich klar wurde, warum manche Bluttransfusionen Leben retteten und andere zum Tod führten. Wir sind noch weiter zurückgereist, zu einer Zeit, als Europa noch von Gletschern bedeckt war, als Mammuts und Wollnashörner durch die Tundren stampften, als die ersten modernen Menschen aus Afrika nach Norden wanderten, in unbekannte Länder, getrieben von Neugier, von Hunger, von dem ewigen menschlichen Drang, den Horizont zu überschreiten. Diese frühen Menschen, unsere direkten Vorfahren, trugen mehrheitlich Blutgruppe 0 in ihren Adern. Es war ihr Erbe, ihr Geschenk an die Zukunft, an dich. Wir haben gesehen, wie ein so kleines Detail, die Anwesenheit oder Abwesenheit winziger Moleküle auf der Oberfläche unserer Blutkörperchen, Strukturen so klein, dass man Millionen von ihnen auf einem Stecknadelkopf unterbringen könnte, so große Auswirkungen haben kann. Wir haben gelernt, dass Blutgruppe 0 nicht einfach nur eine medizinische Klassifikation ist, eine Buchstaben-Ziffern-Kombination in deinem Gesundheitspass. Sie ist mehr, sie ist ein lebendiges Vermächtnis, eine Verbindung zu Menschen, die vor Zehntausenden von Jahren lebten, die über die afrikanischen Savannen wanderten, unter einem Himmel voller Sterne, die wir heute kaum noch sehen können, weil unsere Städte zu hell erleuchtet sind. Diese frühen Menschen, deine Vorfahren, meine Vorfahren, unsere gemeinsamen Ahnen, sie machten Feuer, das erste Licht in der Dunkelheit, die erste Wärme in der Kälte der Nacht. Sie formten Werkzeuge aus Stein, aus Knochen, aus Holz. Sie malten an Höhlenwände, schufen die ersten Kunstwerke der Menschheit, versuchten, die Welt zu verstehen, ihr einen Sinn zu geben. Sie liebten, sie trauerten, sie hofften. Und ihr Blut, Blutgruppe 0, floss durch ihre Körper, genauso wie es heute durch die Körper von fast der Hälfte der Weltbevölkerung fließt. Blutgruppe 0 ist ein Zeugnis der menschlichen Anpassungsfähigkeit, der Evolution, die uns zu dem gemacht hat, was wir heute sind. Sie erzählt von natürlicher Selektion, von Krankheiten wie Malaria, die ganze Populationen dezimierten, aber Menschen mit bestimmten Blutgruppen verschonten. Sie erzählt von Migration, von der großen Wanderung über die Beringstraße nach Amerika, von der Besiedlung der polynesischen Inseln, von den unzähligen kleineren Wanderungen, die die genetische Landschaft unserer Spezies formten. Und heute, in unserer modernen Welt voller Technologie und Wissenschaft,
spielt Blutgruppe 0 eine andere, aber ebenso lebenswichtige Rolle. Sie ist die universelle Spenderin, das Blut, das jedem anderen Menschen gegeben werden kann, das in Notfällen Leben rettet, das in Krankenhäusern auf der ganzen Welt ständig gebraucht wird. Denke daran, in diesem Moment, während du diese Worte hörst, fließt irgendwo auf der Welt Blut der Gruppe 0 in die Adern eines Menschen, der einen Unfall hatte, der eine Operation durchmacht, der an einer Krankheit leidet. Dieses Blut, gespendet von einem fremden Menschen, den der Empfänger nie kennenlernen wird, rettet ein Leben. Es ermöglicht einem Kind, seinen nächsten Geburtstag zu erleben. Es ermöglicht einer Mutter, nach Hause zu ihren Kindern zurückzukehren. Es ermöglicht einem alten Mann, noch ein letztes Mal den Sonnenaufgang zu sehen. Das ist die Schönheit und die Macht der Blutspende. Es ist eine der einfachsten und direktesten Arten, wie ein Mensch einem anderen helfen kann. Kein Geld ist nötig, keine besonderen Fähigkeiten, keine jahrelangen Ausbildung. Nur die Bereitschaft, etwa 10 Minuten seiner Zeit zu geben und ein kleines Stück seines Blutes, etwa einen halben Liter, eine Menge, die der Körper innerhalb von Tagen problemlos wieder nachbildet. Doch dieser kleine Akt kann den Unterschied zwischen Leben und Tod bedeuten. Für Menschen mit Blutgruppe 0, besonders 0 negativ, ist dieser Beitrag noch wertvoller. Ihr Blut kann mehr Menschen helfen als jedes andere. Sie sind, in gewissem Sinne, genetisch dazu prädestiniert, Lebensretter zu sein. Doch paradoxerweise sind sie auch diejenigen, die am meisten auf die Hilfe anderer angewiesen sind, denn sie können nur Blut derselben Gruppe empfangen. Dies erinnert uns daran, wie vernetzt wir alle sind, wie abhängig voneinander, wie sehr wir einander brauchen. In einer Welt, die oft von Unterschieden geprägt ist, von verschiedenen Sprachen, die wir sprechen, von verschiedenen Kulturen, in denen wir aufwachsen, von verschiedenen Überzeugungen, die wir halten, von verschiedenen Grenzen, die wir ziehen, erinnert uns das Blut daran, dass wir im Kern alle gleich sind. Unter der Haut, unabhängig von ihrer Farbe, fließt dasselbe rote Blut. Es transportiert denselben Sauerstoff zu denselben Organen. Es reagiert auf dieselben Hormone, kämpft gegen dieselben Krankheiten. Wir alle brauchen dasselbe: Nahrung, Wasser, Schlaf, Wärme, Liebe, Hoffnung, Sinn. Und in Momenten der Not, wenn ein Unfall geschieht, eine Naturkatastrophe zuschlägt, eine Krankheit ausbricht, eine Gewalt eskaliert, sind es oft Fremde, Menschen, die wir nie kennenlernen werden, deren Namen wir nie erfahren, deren Gesichter wir nie sehen, deren gespendetes Blut unser Leben oder das Leben unserer Lieben rettet. Das ist Solidarität in ihrer reinsten Form. Das ist Menschlichkeit in ihrer einfachsten und schönsten Ausdruckung. Während deine Augen nun schwerer werden, während die Konturen deines Zimmers verschwimmen und in Schatten übergehen, während der Atem noch tiefer und langsamer wird, möchte ich, dass du dir eine letzte Szene vorstellst. Stell dir vor, du stehst auf einem Hügel in Afrika, vielleicht in der Nähe der Great Rift Valley, wo die ältesten menschlichen Fossilien gefunden wurden. Die Sonne geht gerade unter, taucht den Himmel in unglaubliche Farben: tiefes Orange, leuchtendes Rot, sanftes Violett. Vor dir erstreckt sich die Savanne, soweit das Auge reicht, ein Meer aus goldenem Gras, durchsetzt mit Akazienbäumen, deren Silhouetten sich scharf gegen den Himmel abzeichnen. In der Ferne hörst du die Rufe von Tieren, das tiefe Brüllen eines Löwen, das Trompeten einer Elefantenherde, das Zirpen unzähliger Insekten. Der Wind streicht warm über deine Haut, trägt den Duft von Erde und Gras. Und dann siehst du sie, eine kleine Gruppe von Menschen, vielleicht 20 oder 30, die langsam über die Ebene wandern. Sie tragen einfache Kleidung aus Tierhäuten, einige haben Speere bei sich, andere tragen gesammelte Früchte und Wurzeln. Ein Feuer flackert in ihrer Mitte, sorgfältig gehütet, denn es ist ihr wertvollster Besitz. Diese Menschen sind deine Vorfahren. Vor 50.000 Jahren, vor 100.000 Jahren, lebten sie hier, in dieser Landschaft. Ihr Leben war hart, von Gefahren umgeben, kurz nach unseren Standards. Doch sie lachten auch, sie sangen, sie erzählten Geschichten unter den Sternen. Sie liebten ihre Kinder, trauerten um ihre Toten, träumten von einer besseren Zukunft. Und in ihren Adern floss Blut. Sehr wahrscheinlich Blutgruppe 0. Von ihnen bis zu dir verläuft eine ununterbrochene Linie. Generation um Generation, Mutter zu Tochter, Vater zu Sohn, über Jahrtausende hinweg, durch Eiszeiten und Warmzeiten,
durch Hungersnöte und Überfluss, durch Kriege und Frieden, durch unzählige Leben gelebt, unzählige Geschichten erzählt, hat sich dieses genetische Erbe weitergegeben, bis es schließlich zu dir gelangte. Du bist das Ergebnis dieser langen Kette, das vorläufige Ende einer Geschichte, die vor unvorstellbar langer Zeit begann. Mögest du nun sanft in den Schlaf gleiten, getragen von diesem Wissen, von diesem Bewusstsein deiner Verbindung zur Vergangenheit. Mögen deine Träume dich zu den Anfängen der Zeit führen, zu den Lagerfeuern unserer Vorfahren, zu den Höhlen, in denen sie Schutz suchten, zu den Sternen, unter denen sie schliefen, dieselben Sterne, die heute noch am Himmel stehen, Zeugen von allem, was war und ist und sein wird. Mögest du in deinen Träumen die Weite der afrikanischen Savanne sehen, das Glitzern des Feuers hören, das Rauschen des Windes spüren. Mögest du die Verbundenheit fühlen, die uns alle vereint, die unsichtbaren Fäden, die uns mit der Vergangenheit und miteinander verbinden. Und mögest du morgen aufwachen mit einem neuen Bewusstsein für das wunderbare Geschenk des Lebens, das in deinen Adern fließt. Mit einem erneuerten Respekt für die Zerbrechlichkeit und gleichzeitig die unglaubliche Widerstandsfähigkeit der menschlichen Existenz. Mit dem Wissen, dass du Teil von etwas bist, das viel größer ist als du selbst. Teil der langen, stolzen Geschichte der Menschheit, Teil einer Gemeinschaft von 8 Milliarden Menschen, die heute auf diesem Planeten leben, Teil eines Universums, das seit 14 Milliarden Jahren existiert und in dem wir lebende, fühlende, denkende Wesen, vielleicht das erstaunlichste Phänomen von allen sind. Wenn dir diese nächtliche Reise durch die Geschichte der Blutgruppe 0 gefallen hat, wenn sie dich berührt, inspiriert oder einfach nur interessiert hat, freue ich mich, wenn du dem Kanal Mondwort ein Like gibst und ihn abonnierst. Jedes Like, jedes Abo hilft mir dabei, weitere solche Geschichten zu erzählen, weitere nächtliche Reisen zu unternehmen, weitere Geheimnisse zu entschlüsseln. Es gibt so viele faszinierende Themen zu entdecken, so viele Geschichten zu erzählen, von den Tiefen der Ozeane bis zu den Höhlen des Weltalls, von den kleinsten Molekülen bis zu den größten Galaxien, von der fernsten Vergangenheit bis zur möglichen Zukunft. Vielleicht möchtest du auch in den Kommentaren teilen, welche Blutgruppe du hast. Ist es 0, diese uralte Linie? Oder A, B, ab? Bist du RH-positiv oder RH-negativ? Und hast du schon einmal Blut gespendet? Wenn ja, dann weißt du bereits, wie einfach und doch wie bedeutsam dieser Akt ist. Wenn nein, dann denke vielleicht darüber nach. Jede Spende kann bis zu 3 Leben retten. Jede Spende ist ein Geschenk ohne Gegenleistung, ein Akt reiner Großzügigkeit. Es gibt wenige Dinge im Leben, die so klar und unzweideutig gut sind wie die Blutspende. Jede Geschichte, die du teilst, jede Erfahrung, die du beschreibst, ist wertvoll. Sie verbindet uns, erinnert uns daran, dass wir nicht allein sind, dass unsere individuellen Erfahrungen Teil eines größeren menschlichen Erlebens sind. Blut verbindet uns buchstäblich, durch Transfusionen können Fremde zu Lebensrettern werden. Aber Blut verbindet uns auch metaphorisch, als Symbol unserer gemeinsamen Menschlichkeit, unserer geteilten Biologie, unserer universellen Bedürfnisse und Hoffnungen. In dieser stillen Nacht, während die Welt um dich herum schläft, während dein Körper sich erholt und regeneriert, während dein Geist langsam in die Welt der Träume übergleitet, denke noch einmal an das Wunder, das du bist. Dein Körper ist ein erstaunliches System, ein Meisterwerk der Evolution, das Ergebnis von 4 Milliarden Jahren Leben auf der Erde. Dein Blut, das unermüdlich durch deine Adern fließt, ist Teil dieses Wunders. Es trägt nicht nur Sauerstoff und Nährstoffe, sondern auch Geschichte, Erinnerung, Verbindung. Gute Nacht, schlaf gut und träume von den Geheimnissen, die in deinem Blut verborgen liegen, einem Erbe, das älter ist als die Zivilisation selbst, einem Geschenk von Vorfahren, die du nie kennengelernt hast, an eine Zukunft, die du mitgestalten wirst. Träume von der langen Linie deiner Ahnen, von den Geschichten, die sie gelebt haben, von den Herausforderungen, die sie gemeistert haben, von der Liebe, die sie weitergegeben haben. Träume von der Verbundenheit allen Lebens, von der Schönheit der Natur, von der Kraft der Wissenschaft, Geheimnisse zu enthüllen. Träume von einer Welt, in der wir unsere gemeinsame Menschlichkeit erkennen und feiern, in der wir füreinander sorgen, in der wir Leben retten, nicht nehmen. Und wenn du morgen aufwachst, erfrischt und erneuert, trage dieses Wissen mit dir. Du bist ein Wunder, dein Blut ist ein Wunder.
Und die Tatsache, dass wir heute verstehen, was Blut ist, wie es funktioniert, wie wir es nutzen können, um Leben zu retten, das ist vielleicht das größte Wunder von allen. Es ist das Ergebnis der Neugier eines Mannes namens Karl Landsteiner, der sich weigerte, das Unbekannte zu akzeptieren, der fragte, der experimentierte, der entdeckte. Es ist das Ergebnis unzähliger anderer Wissenschaftler, Ärzte, Krankenschwestern, Blutspender, die alle ihren Teil beigetragen haben. Du bist Teil dieser Geschichte. Ob du Blutgruppe 0 hast oder nicht, ob du jemals Blut spenden wirst oder nicht, du bist Teil der menschlichen Familie. Und das ist etwas Wunderbares. Schlaf nun, ruhe dich aus, und wenn du bereit bist, komm zurück für weitere Geschichten, weitere Reisen, weitere Entdeckungen. Der Mond wird wieder scheinen, die Nacht wird wieder still sein, und Mondwort wird wieder da sein, um dich in den Schlaf zu begleiten. Bis zum nächsten Mal, gute Nacht.